Kannst du dir vorstellen, dass Pflanzen singen können? Dass Pflanzen Musik machen? 2 Elektroden führen von der Pflanze in den Plantwave in eine Handy-App. Und dort werden verschiedene Frequenzbereiche mit bestimmten Instrumenten belegt, sodass du musikalisch interpretiert hören kannst, wie die Pflanze klingt. Was spürst du, wenn du dieser Pflanze zuhörst? Schreib es in die Kommentare, ich bin ganz neugierig darauf. Und gib mir ein Like, wenn du das magst, was du hörst. Folge mir, wenn du keine weitere Pflanzenmusik mit neuen Heilungsimpulsen verpassen möchtest.